Ich streame live. First time. Also, ich habe momentan einen aktuellen Zuschauer. Herzlich willkommen zum 50 Abonnenten Special. Ihr habt es wollen, but nobody gives a shit. I don't care. Ja, ich glaube, ich warte einfach mal ein bisschen, bis ein paar Leute reinjoinen, weil sonst wird es ziemlich langweilig, wenn nur Naomi zuschaut. Ich hoffe, du schaust zu. Ja. Schreibt auch gerne mal etwas in den Chat rein oder ja. Ja. Schatz, kannst du mal etwas in den Chat hineinschreiben? I'm new to this, so I see it in my chat. Nice. Wie sieht es aus wegen dem Mikrofon? Bin ich zu leislich? Bin ich zu laut? Bin ich fest am Übersteuern? Just tell me. Es ist eigentlich ein bisschen dunkel, habe ich das Gefühl. Oh, well. Nice quality content is coming. Ich will einfach, dass noch jemand zuschaut, und dann fange ich an zu zocken. But yeah. Es ist so. Wie läuft es bei euch? Nicht gross vor. Heute. Ist eigentlich auch ziemlich dumm, um einen Samstag zu streamen, wo alle im Ausgang sind, aber ja. I better hope somebody else is watching because Oh mein Gott, Abdul! Abdul! Ja, Mann, ich habe zwei Zuschauer, fangen wir an zu zocken. Ich mache ein bisschen heller, weil das hure Licht. Voll geil, zwei Zuschauer. Ich dachte, dass sich irgendjemand dem Mongo Shit gibt. Also, Abdul, du darfst entscheiden. Also, beziehungsweise du und Naomi, was ich jetzt zocke. Weil bis die anderen Leute joinen, kann ich mal etwas anderes machen. Aber momentan ist es so, dass halt voll professionell mein eigenes Stream nebenbei auf YouTube schauen, um zu schauen, wie viele Zuschauer das momentan aktuell dabei sind. Ja, nicht viel, zwei, aber scheißegal. Also, ich habe zur Auswahl Simpsons Road Rage, Max Payne. Oh, das ist ein richtiges Trash-Game. Die Mumie kehrt zurück. Dann God of War. Nochmal ein Trash-Game. Madagaskar. Oh. Dann irgendwie Shadow Hearts from the New World. I don't fucking know. Oder Pferdeabenteuer. Barbie Pferdeabenteuer rettet die Wildpferde. So. Ja. Also ich hoffe einfach nicht, dass ihr abstimmt zu Barbie, weil ich habe keinen Bock, das für ein Barbie-Spiel zu gamen. Because it's shit. Okay, bis jetzt eine Stimme für Madagaskar. Ich hätte irgendwie schon Lust, die Mumie zu spielen. Weil es sieht richtig trashig aus, weil alleine die Beschreibung ist irgendwie: Entscheiden Sie sich, die Mumie kehrt zurück zwischen den mutigen Helden und dem abgrundtief Bösen. Nutzen Sie als Imhotep die Fähigkeiten, die Ihnen das Böse verleiht, um die Welt zu unterwerfen. Oder kämpfen Sie als Rick O'Connell, um Ihren Sohn Alex zu retten und die Pläne der Mumie zu vereiteln. Erleben Sie zwei packende Abenteurer und treffen Sie auf den mächtigen Scorpion King. Okay, dadurch, dass ich nur zu zweit im Chat sind, müsst ihr euch entscheiden. Ich hätte jetzt gerne darüber diskutieren, was wir genau sollten spielen. Barbie oder Madagaskar. Ja, weil scheißegal, ich bin eh in allen Spielen extrem schlecht. By the way, Schatz, kannst du mir noch meine Mütze bringen? Ich fühle mich so nackt ohne Mütze. Es dauert jetzt wegen der Latenzzeit ein paar Minuten, bis ich meine Mütze bekomme, aber bis dann, ja. Spiel Mumie juckt. Okay. Oh, I hear her get up. Oh, she heard it. She heard it. I'm gonna get my fucking cap right now. By the way, Props an mein ganzes Setup, das momentan noch funktioniert. Props an Naomi, dass ich ihren Mikrofonständer auslehnen und die Webcam, weil alles andere wäre ziemlich scheiße gewesen. Und Props an meinem Mac, dass er das ganze Ding stemmt. I love it. I just love it. Yay! Woo! Die Verzögerung ist einfach brutal. So, thanks, man. I have two fucking watches. Bei mir kommt der Ich weiß. I don't care, man. Let's go. So, now I feel comfortable. So, also, jetzt müsst ihr euch entscheiden zwischen Madagaskar, die Mumie oder das verkackte Barbie-Spiel. Aber ich bin ehrlich, ich will kein Barbie spielen. Come on, I'm very bad at games. I really suck. But ich glaube, Madagaskar oder die Mumie würde ich jetzt noch hinbekommen. Ja. Ja, warten wir noch ein bisschen, bis so ein paar Leute reintrudeln. Also, by the way, ich weiß nicht, ob Abdul, ob das gesehen hast, der Stream-Anfang. Das habe ich kurz innerhalb von 5 Minuten zusammenbasteln, weil ich irgendetwas gebraucht habe zum Reinrühren, damit es nicht einfach so ich so, hallo. Ja, never mind. Ja, und sonst, wie geht's euch so? Das ist nicht die gescheiteste Entscheidung gewesen, das zu streamen in dem Raum, wo am WC anschließt, weil da hinten dran ist ein Fenster und das ist literally gerade das WC dahinter. Also ich werde Naomi jetzt ein paar Mal aufs WC hören kommen, weil ich weiß es auch nicht. In den 50er Jahren so, ja Mann, wir nehmen einfach das WC und bauen das Fenster drin. In einen anderen Raum. Super gute Entscheidung gewesen. Ja. Jedenfalls schauen wir mal, wie viel es momentan noch zuschauen. Immer noch zwei, ja, das ist schön. Also ja, gut. Dem Fall. Oh my God, I've welcome Mr. Lemon Smile. So wie ich das richtig gesehen habe, bist du eigentlich mein 50. Abonnent gewesen, was ich übelst fucking nice finde. By the way, es ist ja eigentlich ein 50 Abonnenten Special Stream, weswegen ich auch fucking Luftschlangen gekauft habe. Why? Because I can. Ah, erster Stream, Alter. Come on. Yeah, I just make a fucking mess. Ja. 50 Abonnenten Special. Irgendeiner hat sich gewünscht, der wahrscheinlich nicht einmal zuschaut. By the way, folge mir auf Instagram, weil ohne Scheiß. Bitte folge mir auf Instagram. Ich poste die ganze Zeit eigentlich so Stories und so, wo man mit mir kann interagieren und auch Einfluss hat auf meinen Content. Was mir vor allem mit meinem ADHS mega hilft. Weil ich habe tausende von Ideen und zum eine umzusetzen, brauche ich wie so einen Anstritt von euch, von meinen Content Watchers, um das Zeugs überhaupt in den Weg zu leiten, weil sonst mache ich gar nichts. Also ja, by the way, Mr. Lemon Smile, ich will ja heute PS2 Games zocken und es stehen momentan noch zwei zur Auswahl. Du darfst entscheiden, entweder die Mumie oder Madagaskar. Nicht unbedingt das Mikrofon rülpsen, kommt nicht so angenehm. Come on. Es ist schön, dass momentan zwei Leute nichts Besseres zu tun haben, als mir beim Zocken zuzuschauen. Which is pretty fucking nice. Okay, Madagascar it is. Let's start it up. Oh, wenn ihr jetzt Nostalgie pur. Ich zeige euch sogar den fucking Start-Screen von der PS2. Oh Scheiß. Ich habe so viele Stunden mit GTA San Andreas damit verbracht und Gran Turismo, Need for Speed Underground 2. Ich hätte so gern Need for Speed Underground 2 jetzt gezockt, weil es eines der geilsten fucking PlayStation 2 Games ist, aber Copyright Music. Naja. Let's start it! Oh yeah, this sound. It's very nice. Das ist schon fast ASMR. Okay, well, it didn't function as it was intended. Start again. Work. Just work. Why won't you work? Come on, work. Please work. Does it work? Please tell me it's working. Okay, Lemon. Let's wait together till this. Does it even spin? Well, technically difficulties may appear because this is the first time I'm doing live stream. Oh, come on. Why won't you work? Yeah, it's a bit awkward. Work. Yeah, it works. It works. Finally. Kann ich mich da eigentlich selber. Oh yeah. Now can we start? Wie ist es überhaupt wegen dem Sound? Ist PS2 ein bisschen zu laut, oder? Hani? It's working now! Okay. Well, Madagaskar. Sorry übrigens wegen der Herdöpfel-Qualität, aber. Madagaskar, bla bla bla. Okay. Neues Spiel. Okay, warte kurz, wenn es ein bisschen zu laut ist. Dann schauen wir nach da, dass ich da ein bisschen runterdrehe. Wieso hat es auf dieser PS fucking vier Spielstände? Sind die immer noch von dir, Naomi? Digi. Ich nehme einfach das. Yeah. I'm pretty sure to do that. So, warten wir noch kurz auf den Sound. Aber wieso hast du vier Spielstände auf dem Game? DreamWorks. Also, wie sieht es aus wegen dem Sound? Okay, Heiri, ja, wir spielen Madagaskar. Wie ist es jetzt wegen dem Sound? Okay, dann ist gut. Sagt einfach im Chat, weil ich stelle jetzt auf mich selber da auf Vollbild. So. Wow! Wow, der ist cool. Oh Mann. Oh Gott, die Der Deutschen riecht sind komisch. Er riecht komisch. Ah, der Zoo. Mitten im schönen New York City. Seht mal, wie glücklich hier alle sind. Wer würde so einen Ort nicht lieben? Also, wenn ich ehrlich bin, ich. Das Essen, die Balance, die Tiere. Das mag alles nett sein, wenn man ein kleines Kind ist. Aber ich weiß nicht, ob ich hierhin gehöre. Heute ist mein 10. Geburtstag. Es muss einfach mehr als das hier geben. Vielleicht finde ich das genau heute heraus. Sammle drei Powerkarten. Ja, I have struggles. Ich habe jetzt irgendwie den Chat weggeklickt. Professional. Ja, Sektor Süd. Vielleicht passiert ja heute was Aufregendes hinter den Kulissen. Just shut up for a minute. How the fuck? Oh, now it's better. I did it. I did it. So, Vollbildmodus. So that's nice. So we can start now. So, also gut. Fangen wir mal an zu zocken. Du. Wohl kaum. Hey, cool! Powerkarten! Wenn ich genug davon habe, beherrsche ich bestimmt neue Sachen. Wie schön. Ich liebe das Die Laufband! Giraffe ist irre. Okay. Was tut man nicht alles? Ich will die Giraffe streicheln. Oh Gott, die Kamera bewegt sich so langsam. Achtung, es springt. Oh was, ich gumpe. Oh nein. How the fuck do... Das ist ein Löwe. Bist du ein kleines Kind, bist du ein bisschen geistlich eingeschränkt? Ich bin kein Leu, ich bin das Zebra. Tritt. Okay. Tritt gegen diese Tore. Drück einfach Angriff Sammle Münzen und dann geben sie schnell nach. Ciao, Lemon. Schön, dass du da gewesen bist. Viel Spaß. Er ist aber groß. Okay. Hey, Alex! Genau der Löwe, den ich brauche. Marty, ich habe an deinen Geburtstag gedacht, okay? Du musst mir nicht schmeicheln. Ich mein's ernst, Mann. Es ist schön, dich zu sehen. Okay, erwischt. Ich habe etwas für dich, aber bei den ganzen Proben bin ich nicht dazu gekommen, es einzupacken. 4 Shows am Tag. 4-mal in die Rolle finden. Das strengt an. Ja, 4 am Tag. Und bei allem Respekt vor dem, was du machst und deinem ganzen Laufbandkram, ist es nicht gerade einfach, mich nach jeder Vorführung wieder neu zu erfinden. Aber im Ernst, Mann, du bist jetzt 10. Das wird man nur einmal. So, wollen wir jetzt nochmal deine Show durchgehen? Eine gute Idee. Mit Publikum fällt es mir leichter, mein Chi zu aktivieren. Bleib einfach ganz ruhig stehen. Perfekt, Marty. Vollkommen ruhig. Danke. Drück Sprung, damit du... Ich glaube, jetzt haben wir das mit dem Springen raus, Evel Knievel. Okay, dann spring. Finde 3 Powerkarten, damit wir weiterkommen. Okay. Es ist einfach schön, Kontakt zu den Fans zu haben. Okay, ich muss jetzt zuerst mal etwas umstellen. Ich kann literally... Wieso ist die Kamera inventiert und wieso kann man das nicht ändern? That's so dumb! Egal. I can do this. Und wenn Ihnen diese Vorstellung gefallen hat, dann besuchen Sie auch unsere anderen fantastischen Tiershows. Jede Show ist ein Erlebnis. Ist klar. Guck dir mal sein Po an. Heb dich fest. Du musst die 3 Powerkarten finden. Oh, really? Boah. Ihr bekommt heute eine echte Show zu sehen, Leute. Oh, ihr werdet mich jetzt die ganze Zeit fehlen sehen. So schlecht. Was Boah, für ein Kamera. Showman. Ja. Und wie langsam, dass sie sich bewegt. So, jetzt. Nein! Come on! Sehen Sie ihm zu, meine Damen und Herren. New Yorks Lieblingstier. Ganz ruhig, ganz ruhig. This time I can do it. This time, this time. Focus. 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 Ah, Sagen, ist geschafft. diese Leute erkennen Talent, wenn sie es sehen. So. Und hier kommt der König von New York, Alex Letzte der Kampf. Löwe. Schon wieder die Münze. Ehrlich, weil ich. Die Menge kann gar nicht genug bekommen. Ah, ich erwähne gerne nochmal, dass die Kameraführung einfach nur noch. Sehen Sie ihm zu, meine Damen und Herren, New Yorks Lieblingstier. Du musst die drei Powerkarten finden. Ja, I'm on it, okay? I'm on it. Yo, Raffi! Euer Lächeln zu sehen ist jede Anstrengung wert. Du kommst genau richtig zu mich jetzt richtig am ab. Ah, warte kurz, warte kurz, warte kurz. Where is she? Es ist einfach schön, Kontakt zu den Fans zu haben. Ist es jetzt wieder viel zu laut? Ich bin müde. So, jetzt sollte es eigentlich besser sein. Im Souvenirladen bekommen Sie alle Stoffgiraffen zum halben Preis. Greifen So, wir machen da jetzt wieder Vollbild. Also, ich will mir hier echt keinen Sonnenbrand holen. Können wir dann endlich mal weiter? Ja, ist gut. Ich versuche immer noch die letzte Powerkarte zu finden. Aber. Oh mein Gott. Wirklich. Ihr bekommt heute eine echte Show zu sehen, Leute. Boah, ja. Juhu! Okay, wo ist die letzte Powerkarte? Bitte sei sie da oben. Du musst die drei Powerkarten finden. Ohne Scheiß. Bitte, shut the fuck up! Juhu! Ah, ich hab's gesehen, ich hab sie gesehen, ich hab sie gesehen, ich hab sie gesehen. Oh mein Gott. Ja, Raffi, es ist mega geil, so mit den Fans, mit meinen Fans Kontakt zu haben. Ah ja, by the way. Wieso fehle ich die ganze Zeit? Wenn Ihnen diese Vorstellung gefallen hat, dann Nein, besuchen Sie auch nein. unsere anderen fantastischen Tiershows. Jede Show ist ein Erlebnis. 50 Abonnenten! Special! Oh, So in der Gegend Special! bringt keinem von uns was. Ich sehe sie, ja, ich weiß, sie ist hinter mir. Nein! Oh. Ich muss mich zuerst daran gewöhnen an den Input-Lag. Und dadurch, dass die Kamera nicht. Ja. Ah, finally! It's me, Mario! Jetzt solltest du ein bisschen Luft schnappen können. Am höchsten Punkt deines Sprungs drück wieder Sprung, damit du mit einem Salto noch höher kommst. Oh, wirklich. Zeig uns, wie du durch die Regenbogenringe springst. Die Leute sind verrückt danach. Regenborgen. Regenborgen. Du meinst schon. Ich meine Regenborgen. Jeder SVP ever, SVPler ever. Nein, das triggered. bilden Sie sich nicht ein. Alex der Löwe springt durch Reifen. Sieh mal einer an. Da ist dieser verweichlichte Löwe. Zeigen wir ihm, wer New York wirklich regiert. Hat jemand Dressing bestellt? Okay, that's weird. Deine Show kann nicht steigen, solange diese Tauben Ärger machen. Drück Angriff und verjag sie mit deinem Brüllen. Okay. Jetzt muss ich Tauben jagen. Yay, Philipp! So, was sind die scheiß Tauben? I'm gonna fucking kill them. Die Menge kann gar nicht genug bekommen. Stirb, stirb! Und hier kommt der König Come on, von get up, get up, get up! You can do it! Yes! Get lost, get lost! Gell, früher, wo Madagaskar noch Madagaskar war. Euer Lächeln zu sehen ist jede Anstrengung wert. Weil ich das irgendwie auf Twitch streame, weil mein Kanal eigentlich, weil ich meistens eigentlich nur auf YouTube unterwegs bin. Es ist einfach schön, Kontakt zu den Fans zu Und haben. Deswegen streame ich eigentlich gerne auf YouTube, weil wieso jetzt noch Plattformen wechseln, wenn ich eh meinen ganzen Content auf YouTube raushaue. Deswegen ja. YouTube ist nicht der beste Ort zum Streamen, aber wenn sie schon die Funktion haben, kann ich sie auch nutzen. So, hat da irgendjemand noch Tauben? Ja, dort hinten hockt so eine dreckige Taube. Get lost. Und wenn Ihnen diese Vorstellung gefallen hat, dann besuchen Sie auch unsere anderen fantastischen Tiershows. Jede Show ist ein Erlebnis. Das klappt. Ich grüße den Dino und den Manuel. Nein, es geht darum, jetzt mal die scheiß Dinger zu vertreiben, die hure Tauben. Was für ein Show. Pay attention! Focus! Focus! Deswegen habe ich auch die Kraft dazu bekommen. Also dazu bekommen. Vergessen Sie nicht den Souvenirladen. Also ich kann schon mal versuchen, durch die Reise zu kommen, obwohl das eigentlich ein Ding der Unmöglichkeit wird sein, weil ich einfach so etwas von Spielelegastheniker bin. Ja, that's what I said. Was soll ich sagen? Diese Leute erkennen Talent, wenn sie es sehen. Okay. Ich hab gedacht, es geht da um die scheiß Tauben zu verjagen, aber okay. Wenn wir nicht kann lesen. Limousine mit dem Kennzeichen 5 WX. Das ist mein Auto. Okay, ich habe immerhin Münzen gesammelt. Ich versuche jetzt nochmal. Gibt es nicht irgendwie eine Taste, wo wir. So, Focus, Focus. Die Menge kann gar nicht genug bekommen. So, wo hat's noch Ringe? Dort hat's noch zwei Ringe. Und hier kommt der König von New York, Alex der Löwe. Nicht die Tiere füttern. Geil, Sali Heidi. Heiri. Euer Lächeln zu sehen ist jede Anstrengung wert. Okay. I can do this, I can do this. Nein! By the way, übersteuert das Mikrofon nicht, wenn ich so ab und zu reinschreie, weil bei mir übersteuert es ab und zu. Es ist einfach schön, Kontakt zu den Fans zu haben. Okay. Der Besitzer der weißen Limousine mit dem Kennzeichen 5 WX. Das ist mein Auto. Come on, get up. Wie gesagt, ich bin richtig schlecht in allen Spielen, die ich spiele. Ihr bekommt heute eine echte Show zu sehen, Leute. Come on, come on. Ja, der Ton ist super, aber das Gameplay ist momentan. Come on! Was für ein Showman. Okay. Ich muss mich richtig konzentrieren. Focus. Focus. Du Schatz, jetzt by the way noch ein Red Bull im Kühlschrank? Wenn ja, würde ich gerne eins nehmen. Okay. Ich time jetzt meinen Jump, damit die beide miteinander bekommen. Oh. Jetzt zeig ihm, wer der König ist. Rauf auf dein Podest und nimm königliche Haltung ein. Okay, aufs Podest. Hä? Okay, kannst du mir das Bier bringen? Diese Leute erkennen Talent, wenn sie es sehen. Oder irgendetwas zu trinken wäre übelst nice. Du bist immer noch der König. Lass dir von diesen Flugratten nichts einreden. Sieht aus, als hätte ich hier nichts mehr zu tun. Vielleicht solltest du Gloria besuchen. Du siehst aus, als könntest du Trost brauchen. Niemand kann ein Zebra so trösten wie ein Nilpferd, oder? Bis heute Abend dann auf der Geburtstagsfeier. Und jetzt entschuldige mich bitte. Mal kurz schauen. Sicherheit wird hier groß geschrieben. Rumschleichen gibt's nicht. 4 Zuschauer. Vier Zuschauer, die sich den Bullshit geben, okay. Ja, Ich habe schon wieder vergessen. Vielleicht passiert ja heute was Aufregendes hinter den Kulissen. Katzi. Vielleicht kann Merman mich aufheitern. Egal wie schlecht alles ist, bei ihm läuft immer alles irgendwie noch schlimmer. Marty, was ist los? Ist es ansteckend? Was los ist? Naja, ich fühle mich nur ein bisschen... Oh, mir geht es gut. Da sind nur wie immer diese Bakterien. Oh, und dann die Mikroben. Ach so, und außerdem warte ich auf meine Medizin und das schon seit geschlagenen 38 Minuten. Oh, Marty, es geht alles zu Ende. Wie hältst du das nur aus? Also, warte kurz, wir glotzen euch das gerade das dritte bei euch an. Oh, yeah, man! Die Giraffe. Yeah, man. Thanks. Ich kann mir so lange für ein Level haben. Ich stopp innerlich. Ich habe 5 Zuschauer. Ja. Can you close like the door? Yeah, I tried, but I'm retarded. You shouldn't say that. Prost zusammen. So, wie gesagt, ja, sogar Naomi sagt, ich bin schlecht. Ja, ich bin wirklich schlecht in allem. Ausser Need for Speed Underground 2, dort bin ich der King. Aber überall bin ich einfach nur schlecht. Ist irre. Oh, wir haben noch neue Zuschauer. Sally Manuel! Er ist der Stolz des Zoos. Alex der Löwe. Alles Gute zum Geburtstag, Marty. Danke, Glow. Hör mal, Schwester, wollen wir rennen oder den ganzen Tag lang meditieren? Sie wollen um die Wette rennen gegen dich? Ich weiß. Wissen Sie das? Nö. Also sind Sie total? Nein, das Problem ist nicht for Speed Underground 2 müsste ich komplett, Zeit, dass ihr eure Einsätze auf den Tisch komplett ohne Ton spielen, weil Genau genommen Copyrighted haben wir Music und Stuff. Einen Tisch. Aber wenn du wirklich ein Also ich spiele jetzt noch ein bisschen Madagaskar und dann vielleicht später hau ich Need for Speed Underground 2 rein. Fertig? Und dann einfach ohne Ton. Ich glaube nicht. Wisst ihr, vergesst es. Das Rennen fällt aus. Los! Das ist zwar nicht sehr damenhaft, aber mit Angriff kannst du andere anrempeln. Okay. Ich kann nicht anhalten. Ich weiß zwar nicht, wie ich Angriff soll machen, aber... Deine fetten Nilpferdbeine können nicht mit unseren grazilen Stelzen mithalten. Oh Gott, die Steuerung ist einfach... Hohoho, diese Pepperoni machen einem echt Beine. Oh Gott. Oh Gott. I'm first. I'm winning. Oh nein, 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 nein. Why? Bin ich immer noch Erster? Oder bin ich jetzt schon längstens überall? Oh ja. Nur noch eine Runde. Oh nein, ich habe verloren. Schau. Deja vu, I've been in this place before. Here on the street and you know it's my time to run. Ich hol dich ein! Alter, was soll der Scheiß? Hey, hallo. Dürften wir unsere straußische Überlegenheit demonstrieren? Mit so viel Hallo, Gas könntest du ein paar pisst euch. Heuballen umrennen und eine Abkürzung finden. Oh nein, oh nein. Why you do this to me, huh? Oh. Los, Gloria, versuch's nochmal. Zeig es diesen Trotteln. Und nochmal, ich weiß, du kannst gewinnen. Auf die Plätze. Fertig? Hab ich schon losgesagt? Okay, Konzentration. Ich glaube nicht. Wisst ihr, Okay, vergesst I can es. do Das this. Rennen I fängt can do an. this. Los! Das ist zwar nicht sehr damenhaft, aber mit Angriff kannst du andere anrempeln. Ich kann nicht anhalten. I can do this. Hohoho, diese Pepperoni machen einem echt Beine. Wieso sind die so schnell und ich so? Ah, vielleicht, weil ich fett bin. Yay! Sully, Tom. Thanks for joining this abomination of schlechte Spiele. Come on, Wir werden den Sieg davontragen. Come on, now I can do it. Scharf, aber gut. Okay, I can do it, I can do it. Ich bin immer noch Erster, ich bin immer noch Erster, ich bin immer. Nein, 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 come on. Ich hol dich ein. Nein! Ah, jetzt ist es verpasst. Aus dem Weg. Komm schon, das mal schaff ich's, das mal schaff ich's. I have to believe in myself. Come on, Mit so viel Dampf I can könntest do du ein it. paar Heuballen I umrennen can und do it. eine Abkürzung I can do it. I can do it. Come on, come on, come on, come on. Piss dich, du Hurensohn. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Ja. Echt schade, Gloria. Du solltest es besser nochmal versuchen, sonst hören die nie auf, uns damit zu ärgern. Und nochmal, ich weiß, du Hä? kannst Ich hab gewinnen. gedacht, ich wäre Erster. Auf die Plätze? Fertig? Hab ich schon losgesagt? Ich glaube nicht. Wisst ihr, vergesst es. Ja, okay. Das Rennen You wanna fängt try it, an. huh? Los! Das ist zwar nicht sehr damenhaft, aber mit Angriff kannst du andere anrempeln. Ich weiß nicht einmal, ob ich irgendetwas muss drücken muss. Es hat Leute. Ah, mit dem hüpfe ich. Ich kann nicht anhalten. Hohoho, diese Pepperoni machen einem echt Beine. Vielleicht hat es mich vorher einfach überrundet. Kann auch sein. Wir werden den Sieg davontragen. Come on. Come on, ich sehe sie schon. Scharf, aber gut. Nur noch eine Runde. Also, so wie ich das gesehen habe, bin ich immer noch Erster. Ich muss einfach alle scheiß Chili. Oh, ich habe schon wieder einen verloren. Come on. Aus dem Weg. Ja, ich versuche die ganze Zeit, Abkürzungen zu nehmen, aber die sind einfach so Deine fucking Gewinnchancen schnell. sind minimal. Mit so viel Dampf könntest du ein paar Heuballen umrennen und eine Abkürzung finden. Ja, ich bin dran. I'm literally on Du it. hast verloren. Das war nicht mal knapp. Okay, vielleicht war es doch knapp. Aber trotzdem hast du es diesen Spatzen gezeigt. Echt I stark, fucking Flo. did it! Sieht aus, als hätte ich hier nichts mehr zu tun. Ich werde mich wohl wieder an den Rand trollen. Ach, Marty, nimm's nicht so schwer. Kopf hoch, du hast doch heute Geburtstag. Was habt ihr Jungs vor? Das ist geheim. Geheim? Wieso das denn? Sieht aus, als hängt ihr nur bei einem Loch in der Wand rum. Ganz und gar nicht. Wir befinden uns mitten in einer geheimen Ausbildungsmission. Der Gefreite hier soll die uralte Kriegskunst des Angelns erlernen. Wo ich so darüber nachdenke, ist F die in the Mission gar chat, nicht so boys. geheim. F in the Möchtest chat. du zuschauen? Klar, sonst ist ja nichts anderes los. In Ordnung, Private. Zeit, sich im Feld zu beweisen. Bewege die Rute nach links und nach rechts. Um den Köder auszuwerfen, halte Aktion gedrückt. Um die Schnur einzuholen, lasse Aktion wieder los. Schau nach oben oder unten, um die Weite des Wurfs zu bestimmen. Einfach, oder? Also, Ja, dann fang ein ja. paar Fische. Okay. Links, 2, 3. Du hast den falschen Fisch gefangen. Das ist inakzeptabel. Beginne sofort von vorn. Okay, sorry, gell. Zu langsam, Sohn. Der Fisch schnappt den Köder vom Haken, wenn die Reflexe zu langsam sind. Versuch es nochmal. Yeah, F in the chat, boys. So, du willst noch jetzt hab ich gehabt. Weiter angeln, Soldat. Und zwar zackig. Oh, come on. Boah, bin ich so langsam? Ha. Die Pinguine haben sie nicht alle. Sauhund, du. Achtung, Zoobesucher, dies ist nur ein weiterer Hinweis. Wenn Nein. Sie die Pinguine besuchen, achten Sie darauf, Arme und Beine stets außer. Gute Technik, mein Junge. Jetzt Jetzt muss ich bring den die Grünen. grünen Gorami-Fisch an Land. So, wo ist der grüne Fisch, hä? Da ist der Nicht Sauhund. aufgeben, Sohn. In meiner... Ah, jetzt habe ich es draussen. Jetzt bin ich ein richtiger Pro-Gamer. Wo ist der grüne Fisch? Wo ist der grüne Fisch? Da ist der grüne Ich Fisch. wette, mein Hund würde die Vögel fressen. Hervorragend. Diesen Mann. Und jetzt nur rote Heringe, bitte. Okay. Nein, dich will ich nicht. Standhaft bleiben, Soldat. Standhaft. Du bist gar kein schlechter Anglersohn, aber im Krieg Danke. braucht man auch Tarnung. Schnapp dir den ausgestopften Löwenköder. Der kann nützlich sein. Links, 2, 3, 4. Weiter angeln, Soldat. Und zwar zackig. Ich bin dran. Don't walk away. Die Pinguine haben sie nicht alle. Hol den Hut raus. Okay. Achtung, Zoobesucher, dies ist nur ein weiterer Hinweis. Wenn Sie die Pinguine besuchen, achten Sie darauf, Arme und Beine stets außerhalb des Geheges zu halten. Komm. Danke. Schnapp dir den ausgestopften Löwenköder. Der kann nützlich sein. Hä? Wo? Wo sollte da noch ein Leu sein? Nicht aufgeben, Sohn. In meiner Einheit gibt niemand auf. Ja, aber wo ist Leu? Wo ist Leu? Und ich sehe die jetzt einfach nicht wegen... Ha! Ich wette, mein Hund würde die Vögel fressen. Ja, Bruder, ich weiß doch nicht, wo Leu ist. Standhaft Leu? bleiben, Soldat. Standhaft. Ich nehme einfach das Viech dort. Ich habe keine Ahnung. Ich habe echt keine Ahnung, wo der Links, scheiß Leu ist. 2, 3, 4. Leuenköder. Weiter angeln, Help. Soldat. Und zwar Help, I'm zackig. lost. I'm lost. Die Pinguine haben sie nicht alle. Ich fange einfach dich. Ja, siehst du, hast du davon. Achtung, Zoobesucher, dies ist nur ein weiterer Hinweis. Wenn Sie die Pinguine besuchen, achten Sie darauf, Arme und Beine stets außerhalb des Geheges zu halten. Jetzt hol mir einen Eimer, Soldat. Ja, okay, ich habe Löwenköder verstanden, aber er hat Sonnenbrille gemeint. Nice, also, der Eimer Nicht ist aufgeben, genau Sohn. dort. In meiner Einheit gibt niemand auf. Skillshot! Skillshot! Gell, Schatz? Yeah. Das war Angeln vom Feinsten. Die Übung ist hiermit beendet. Diese Pinguine haben doch irgendwas vor. Ich frage mich, ob Melman sich genug beruhigt hat, um zu plaudern. Okay. Speichern gescheit. Wieso? Ja. Sind eh nur da noch. Gell, er hat Löwenköder gesagt. Was hätte er wollen? Eine Sonnenbrille. Weil vorher hat er auch gesagt, ausgestopfte Löwenköder, und da habe ich den Leu gefischt. Und das war gut gewesen, und ich habe die ganze Zeit nach einem Leu gesucht. There were none! That's so dumb! So dumb! Nicht ins Mikrofon rülpsen. Ja. Überschreiben erfolgreich. Ja, das ist doch schön, das ist wunderbar. Wunderbar. So, gehen wir weiter. Sammle einen Tiki, um einen Punkt verlorene Energie wiederherzustellen. Okay. Wie geht's, Melman? Hey Marty, ich habe vergessen, dir vorhin zum Geburtstag zu gratulieren. Manchmal steigen mir meine eigenen Probleme zu Kopf. Meine hygienischen Grundbedürfnisse werden ignoriert. Was meinst du? Ich kann kein Medizinisch. Mein Desinfektionsteam für Bioschadstoffe ist spät dran. Schon wieder! Es gibt einfach keine gute Hilfe. Und sie sind in der Gewerkschaft. Versuch gar nicht erst, dich zu beschweren. Hast du je darüber nachgedacht, den Käfig selbst sauber zu machen? Ich glaube, du hast gar kein Desinfektionsteam für Bioschadstoffe. Hab ich wohl. Aber ich könnte hier schon ein bisschen aufräumen. Ich fürchte mich nicht vor... Und wir fühlen dir den Quality Content. Melman, drück Angriff, um den Müll aus deinem Käfig zu schleudern. Es sei denn, du magst Bazillen. Was sind das für Hurensöhne, die einfach ihre Scheiße ins Käfig Ich hasse Bakterien. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby. Right round, right round. Heb dich hinweg, garstiges Geflügel! Alter, was sind das für asoziale Tuben, die die ganze Zeit alles voll kacken? Sind wie Bakterien mit Flügeln und Schnäbeln. By the way. Die übertragt Krankheiten. Okay, ich gebe auf. Die Bakterien gewinnen. Ich glaube, mir wird schlecht. Okay, ich sollte vielleicht nicht nur die Aktionstaste. Drück Angriff, um den Müll aus deinem Käfig zu schleudern. Es sei denn, du magst Bazillen. Alter, die Steuerung ist einfach... Ich hasse Bakterien. Okay, ich versuche es jetzt wirklich ernsthaft zu spielen. Und mich nicht nur im Kreis drehen. Eklig! Heb dich hinweg, garstiges Geflügel! Alter, wie viel der überkackt da hier? Mit Flügeln und Schnäbeln. Okay, ich gebe auf. Dass das die Bakterien gewinnen. Prime Time Content, that's what I want to hear. Ja, I'm trying, aber die Steuerung da auf Madagaskar ist einfach nur... Es sei denn, du magst Bazillen. Die Steuerung ist einfach Katastrophe. Ich hasse Bakterien. Alter, nein, kannst doch nicht sehen. Ih, eklig! Heb dich hinweg, garstiges Geflügel! Wieso mit die scheiß Tube auch überall Sind die hinkacken? Bakterien mit Flügeln und Schnäbeln. Okay, ich gebe auf. Die Bakterien gewinnen. Ich glaube, mir wird schlecht. Okay. 100% Focus. Drück Angriff, um den Müll aus deinem Käfig zu schleudern. Es sei denn, du magst Bazillen. Ich hasse Bakterien. Come on. Ih, eklig. Heb dich hinweg, garstiges Geflügel. So much shit, why? Was ist das für ein asozialer Zoo? Ist der in Zürich oder in Altstädten oder... Okay. Come on! Die Bakterien gewinnen. Ich glaube, mir wird schlecht. Why? Merman, drück Angriff, um den Müll aus deinem Käfig zu schleudern. Es sei denn, du magst Bazillen. Aber an gewissen Zeitpunkt ist es einfach so viel, dass es einfach zu viel ist. Oh. Come on, come on. Ich hasse Bakterien. Ih, eklig. Heb dich hinweg, garstiges Geflügel. Die sind wie Bakterien mit Flügeln und Schnäbeln. Endlich das Reinigungsteam. Siehst du, Martin? Guck, guck, guck! Ja, ich werde nie wieder an dir zweifeln, Melman. Aber leg mich nicht darauf fest. Ich überlege eher, wie sich das Chaos von eben auf mein Immunsystem auswirkt. Du kommst sicher durch. Du solltest dir mehr Sorgen um deinen Geisteszustand machen. Der Zoo macht uns verrückt. Ich muss einfach raus in die Wildnis. Danke, Melman. Zeit, nach Hause zu gehen und ein bisschen von dem Kentucky-Gras zum Mittag zu essen. Und zu Abend. Und als Nachtisch. Okay. Well, gehen wir ins nächste Level. Oh, ich würde so oft failen bei dem Zeugs. Wie gesagt, ich bin kein guter Gamer. Psst, Marty! Wie lange streame ich eigentlich schon? Ja? Ich habe Gerüchte über deine mutmaßliche Abneigung gegen die Beschränkungen deiner Zelle gehört. So, seit einer Stunde. Gott. Kannst du das Oh, ich habe wiederholen? sogar noch einen Abonnenten dazu bekommen. Ja, hi, noch mehr noch. Ja, das will ich. 51 Abonnenten, Willkommen nur auf dem noch Weg zur Freiheit, mein monochromer Freund. 900. Ich bin hier, um dich rauszuholen. Du musst nur immer ganz in meiner Nähe bleiben 49. und keine Panik. Damit ich Geld damit verdienen Nur eine kann. Frage. Wenn wir uns rausschleichen wollen, ohne dass die Wärter es bemerken, warum schreist du dann so? Das ist eine hervorragende Frage, Stripes. Ich komme darauf zurück. Die Lage ist folgende. Der Zoo ist durch eine Reihe fest verschlossener Tore komplett abgeriegelt. Jeder Schlüssel öffnet das Tor mit dem dazu passenden Tiersymbol. Verwende die Schlüssel bei den Terminals, um das Tor zu öffnen. Das erste Tor, das wir öffnen müssen, ist das Straußentor. Der Straußenschlüssel befindet sich im Schuppen eines Zoopflegers, in den man nur durch einen schmalen Durchgang gelangt. Du kannst noch nicht kriechen, aber das macht nichts. Drei unserer Agenten haben Powerkarten reingeschmuggelt. Die werden sie dir der Reihe nach geben. Sammle alle drei, dann kannst du in den Schuppen krabbeln und den Schlüssel holen. Jetzt folge mir zu Darnay. Ist es jetzt Zeit für meinen besonderen Trick? Darnell hier bewahrt seit Tagen eine Powerkarte in seinem Bauch auf. Der Plan ist jetzt, dass er sie ausspuckt. Du brauchst diese Karte und noch zwei andere, um die nächste Fähigkeit zu erhalten. Du bist dir sicher, dass er sie aus seinem Mund ausspuckt, oder? Marty, das wollen wir doch hoffen. Okay, es geht los. Aber Powerkarte ist doch. Gute Arbeit. Jetzt hol die übrigen Powerkarten von den anderen zwei Agenten. Also ich will doch keine Logik von einem Madagaskar-Game anzweifeln oder Programmierung, aber man hat doch klar gesehen, dass es sein Power-Up schon längstens im Rüssel gehabt hat. Schon bevor das irgendjemand etwas gesagt hat. That's not good quality. That's not good quality. Also ich meine, einem Kind wäre das nie aufgefallen, aber I don't know, man. But okay, it's for kids. Hallo, ich will reden. Such die anderen Agenten auf, Marty. Das Nein. Kamel und das Nashorn. Hey! Hey Nick, Skipper sagt, du hättest vielleicht etwas für mich? Oh, da hat er recht. Oh, ich habe, was du brauchst. Voll nice. Jetzt kann ich bald. Gekonnter Tritt. Vorsichtig, Stripes, vorsichtig! Und was läuft bei euch so? Hey! Oh nein, I got, oh no. Lass dich nicht entmutigen, Marty. Sie können uns nicht ewig hier drin festhalten. Ah. Where am I? Also die zwei Power-Ups habe ich und der andere Dude muss ich wahrscheinlich in den Arsch treten. Aufpassen, Kleiner! Au! Yeet! Los, Vorsicht. Marty! Wo willst du hin, Pferdegesicht? Oh. Du wirst es nicht aus diesem Zoo schaffen, wenn du zulässt, dass die Wärter dich sehen. Pass auf und halte die Augen offen. Ja, es ist recht schwierig mit der Steuerung, okay, du Pinguin? It's kinda hard. Los, Marty, los! Vorsichtig, Stripes, Vorsicht! Zurück mit dir, Tier! Come on, ich bin nicht einmal im Dingens drin gsi. Du musst deinen Verstand gebrauchen und ein wenig vorsichtiger sein, wenn diese Mission Erfolg haben soll. Ja, ist gut. Ist gut. I know. I know. I'm bad at this, okay? I'm very bad at this. Los, Marty, los! Okay, er dreht sich jetzt so um. Jetzt hat er sich dort. Hey, ich suche. Ist mit dir alles in Ordnung? Ja, Mann, mir geht's großartig. Nur, ich hab halt dieses Horn, weißt du? Und daher muss ich einfach auf alles losstürmen. Aber ich greife nichts Bestimmtes an. Nur so generell. Das ist alles Instinkt. Sali Ich Micha! hab keine andere Wahl. Das ist mir im Moment Wir ein sind gerade in bisschen Madagaskar zu zu. hoch. Also ich bin gerade in Madagaskar Ja, zu. kein Problem. Ich weiß, warum du hier Wenn bist. ihr Du willst wollt, eine können wir nachher auch Powerkarte. noch Also, hier ist irgendwie sie. eine Runde. Wie heißt das schon wieder? Nicht Sonntagsmaler, sondern mir fällt der Name gerade nicht ein. Könnten wir sonst zusammen als Community machen? Finde ich noch lustig. Hey, jetzt wurde die Fähigkeit kriechen. Was ein hast, bisschen solltest dumm du dich wär. wahrscheinlich wieder mit deinem Pinguin-Freund treffen. Sehr verdammt dumm eigentlich, aber ja. Also. Was muss ich jetzt machen? Ich habe nicht zugelassen, sorry. ADHS. ADHS gekickt. Also ich warte jetzt, bis der Hurensohn da sich umgedreht hat. Und jetzt mache ich BAM! Bewegst dich besser, Zebra! Wirklich? Solch unüberlegtes Verhalten. Wo willst du hin, Pferdegesicht? Really? Ich wollte doch einfach nur mal kicken. Diese Wärter sind kein Witz, Kleiner. Versuch, unauffälliger zu sein. Vorsicht! Nee. Oh mein Gott. Oh, warte kurz, das hat mich jetzt gerade nicht viel gebracht, dass ich da übergesäckelt bin. Ich muss zuerst... Ja. So, jetzt muss ich da... Kriech durch das Loch. Okay, und wie mache ich das? Kriech durch das Loch. Ja, aber... Ah, okay. Hervorragend. Kurze Jetzt, wo du den Frage. Schlüssel hast, folge mir zum gelben Tor. Kurze Frage. Ihr habt ja vorher den Pinguin da gesehen, auch durchgerutscht. Wieso ist er nicht einfach den Schlüssel geholt? Wieso muss Zebra, wo literally etwa dreimal so gross ist wie der Pinguin, durch das kleine Löchchen dort vorne durchschlüpfen? Zuerst noch 3 Power-Ups geholt, 5-mal gebastelt werden. Aber nein, der Pinguin ist einfach so, nein, ich mach's nicht. That would be too easy. That would be too easy. Willkommen in der Zone Strauß, mein monochromer Freund. Okay. Da drüben auf 3 Uhr ist ein Tor zur Zone Affe. Rede mit diesen übergroßen Vögeln und finde heraus, ob sie etwas wissen. Nächster Treffpunkt ist an der Landezone. Ich warte lieber nochmal, bis der sich umdreht. Vorsichtig, Stripes, vorsichtig! Aufpassen, Kleiner! Dumme Esel kriegen Hiebe! Hä? Das ist dumm. Das ist echt dumm. Ich hab dir doch gesagt, du sollst aufpassen, Stripes. Ja, das nächste ist Mal etwas gut. vorsichtiger. Ich versuch's, okay? I try it. Kann ich da nicht einfach rechts um? Oh. Vorsicht! Vorsichtig, Stripes, vorsichtig! Ja, ich bin. Er sieht mich nicht. Das ist zu dumm für das. Dumme Esel kriegen Hiebe! Wirklich. Ich hasse Lass dich das nicht Game. entmutigen, Marty. Ich hasse es. Sie können uns nicht ewig hier drin festhalten. Aufpassen! Hey! Okay, ich bin ehrlich. Ich brauche eine kurze Rauchpause. Dann komme ich wieder zurück mit Need for Speed Underground 2. Ich stelle kurz die Dingens um. Hol das Game, rechne kurz eins und dann ja, sehen wir uns wieder bei Need for Speed Underground 2. Comeback. Ich sollte vielleicht noch die Türen zumachen. Ey, Philipp! Also Leute, Need for Speed Underground 2 habe ich leider nicht gefunden. Nur das Need for Speed Underground 1. Ich werde es kurz einrichten. Und hoffen wir, dass ich Musik kann ausstellen kann, weil sonst bekomme ich da Copyright Claims auf meinem Kanal und das findet niemand von uns lustig. By the way, wenn ihr irgendwelche Vorschläge habt, was wir sonst noch könnten machen, dann schreibt einfach, weil ich meine, es ist erst 8 Uhr und ich habe schon vor, ein bisschen länger zu streamen. Das kurz auf Stumm schalten, weil Copyright. So. Da will gerade nicht anlaufen. Ja, und sonst, wie geht's euch so? Habt ihr eine schöne Woche gehabt? Gut gehabt beim Arbeiten? Sonst irgendetwas zu melden? Versuchen wir es gerade nochmal. Why you want work? Come on, honey. Don't do this to me. So verkratzt ist die Zeit jetzt auch wieder nicht. Ja. So. Versuchen wir es nochmal. Ich finde es schade, dass man bei OBS nicht sieht, wie viele Leute das zuschauen. Das wäre eigentlich noch... Ah, es schaut noch nicht jemand zu. Come on! Fucking CDs, Alter. Ich bin ehrlich gesagt, ich habe noch nie ein Metal Gear Solid gespielt. Shame on me, ich weiß. Aber kann ich ja mal nachholen. Aber ich werde übelst schlecht sein in solchen Games. Come on, please work. Ja, ich weiß, Philipp. Come on, honey, please. Please, come on, you can do it. You can read the CD. Come on, you can do it. Come on. Come on, you can do it. You can do it. I believe in you. Come on. Come on. Please. Why you don't do, huh? Why you don't do, huh? Ey, Raffi. Fix. Viel Spaß. Come on. Come on. Come on. In dem Fall viel Spaß im Geburt. Come on. PS. Dennis Prosekevin. Okay. Ich grüße Dennis Prosekevin. Es ist gut so. Das nächste Mal überweist mir 10 Franken auf PayPal, damit ich jemanden begrüße. I mean, something needs to pay the bills. Come on, please. Ich will Unreal Tournament spielen. Ich brauche keine Hilfe vom Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. Does it work now? No. One last try. Kann doch nicht sein, dass die CD so verkratzt ist, dass das hure Game einfach nicht geht. Hey, ich meine, ich hätte nie gedacht, dass sich 50 Leute dazu bekennen, mich zu schauen. So that's something good, I guess. Come on, PS. Oh, it's not working. Also guys, Need for Speed Underground fällt leider aus, weil die CD nicht geht. Ich versuche vielleicht, wenn ich das nächste Mal streame, Need for Speed Underground 2 aufzutreiben. Die Frage ist, soll ich jetzt noch ein anderes Game versuchen zu zocken, damit ihr mir könnt zuschauen, wie schlecht das ich bin? Oder ja. Ich meine, ich bin allen Games gleich schlecht, außer Need for Speed. Ich hätte da sonst noch die Mumie, was ein richtiges Trash-Game ist und richtig wack. Dann God of War, Max Payne, Simpsons Road Rage und noch Shadow Hearts from the New World, aber ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung, was das für ein Game ist. So, decide. Vielleicht eines von diesen Games läuft dann auch. Und bei denen können wir auch den Soundtrack geniessen, weil es bei Dingens immer so Grauzonen ist bei Original Soundtracks of Films. Ja. So, decide. Beziehungsweise einfach mal kurz im Chat, wer überhaupt noch am Schauen ist. Because, yeah. Ich könnte ja versuchen Minecraft, obwohl, nein, da müsste ich mich zuerst einloggen und ich mit meinen Einlog-Daten ein bisschen schlecht. Ja. Ich versuche jetzt gleich nochmal Need for Speed. Vielleicht geht es ja jetzt. Wäre schön. Sieht immer noch nicht so aus, als würde es gehen. Die Hure PS2. Nein, geht definitiv nicht. Ja. In dem Fall denke ich mal, dass ich... einfach irgendein Game zocken. Ich ziehe mir mal Simpsons Road Rage rein. Das ist wenigstens ein Racing Game, wo ich annähernd vielleicht gut bin damit. Hoffen wir mal, dass das läuft. Wenn überhaupt eins läuft. Boah, da kann's doch nicht sein, du. Kann's doch echt nicht sein. Ich glaube, meine PS geht langsam der Geist auf. Kein einziges Game ist jetzt im Laden. Ah? Ah? Es tut sich etwas. Ich glaube, sie hat sich wieder beruhigt. Startet sie jetzt nochmal neu? Come on, honey. Please. Nah, she's dead. Why? Why are you dead? Why you die on me, huh? Why you die on me? Ja. Mit PS2 Games zocken ist jetzt, glaub ich, ein bisschen vorbei. Weil sich meine PS ein bisschen verabschiedet hat, leider Gottes. Was ich mega schade finde. I tried that many times, honey. I tried that many times. But everything that happens is this. She don't want to start. Ich stecke sie mal aus und stecke sie wieder ein. Boah, ohne Scheiße, es wird sich wahrscheinlich eh niemand die Stream-Aufzeichnung angeben, aber wenn du es bis jetzt geschafft hast, dann Holy shit, I'm proud of you. Und auch die Leute, die das immer noch anschauen. F in the chat for the died PS2. F in the chat for the died PS2. This is so sad. Ich glaube, ich muss mir eine neue PS2 holen. Because it just fucking died of me. Das. Rest in peace. Also ich müsste mal sie putzen und auseinandernehmen, but yeah. She gave up on me. RIP. Ja, das ist jetzt ein bisschen blöd. Weil Plan B habe ich eigentlich nicht. Ja. Scheiß PS, Alter. Hast du denn irgendwelche Ideen, was ich könnte machen? Weil, ja, das Einzige, was ich glaube noch hätte, wäre PS4, die ich könnte holen. Was hat noch ein HDMI? Ah, ja, well. Yeah, I guess that was it. Das ist beim 50 Abonnenten Subscriber Stream gsi. Weil fucking PS died. Ja. Vielen Dank fürs dabei sein und vielleicht mal bis das nächste Mal. Bye.